So, da sind wir schon wieder, und jetzt, wenn wir den Teleporter in Gang bringen. Hallo Freemans, ich bin hier oben. Trainieren Sie weite Sprünge, wenn das Ihrer Meinung nach unbedingt nötig ist, aber beeilen Sie sich bitte. Ja doch. Wir müssen nämlich die ganzen Gegner beseitigen, um dass der nämlich für uns das Portal öffnet. Alles klar. Ich kann das Portal jetzt öffnen. Der Fuffmann. Der Vorgang ist kompliziert, und sobald der Prozess begonnen hat, darf ich auf keinen Fall mehr gestört werden. Andernfalls muss ich nochmals ganz von vorn anfangen. Betreten Sie den Stahl erst, wenn ich Ihnen das Zeichen dazugebe. Verstanden? Ich fange jetzt an. Ja, ich will zum Planeten Sen. Der ist tot. Scheiße. Scheiße. Das ist ein Rastwerke. Stellen Sie sich in Position. Hör ich da jetzt rein? Schnellen da. So, das war's schon. Sen! Scheiße! Ich wollte doch springen! Ah! Fanno! So, machen wir mal'n Jump! So, wir sind auf Planeten Sen! Ja, tschüss! Naja, das kann ja nix werden. So, jetzt bin ich drauf. Ey, das kann doch nicht sein! Oh! So... Diagnostiziert. Automatische Medizinsysteme. Aktiviert, launch ihm. Verabreicht. Das ist irgendwo eine Heilquelle. Oh, das wäre schön. Ich muss sicher zerstören, sonst wäre ich draufgegangen. Ja, großer Bruch diagnostiziert. Fängt ja gut an. Das ist die Welt. Ja, das ist die Welt. Ja, das ist die Welt. Ja, das ist die Welt. Ah, nein. So, müssen alle kaputt sein. Wunderbar. Ich heile mich mal bei dem Heilbrunnen. Ich heile mich mal bei dem Heilbrunnen. So, geheilt Ach, wir müssen die Dinger rausholen Jetzt muss das funktionieren Ich hoffe, ich kann es diesmal wieder weiterspielen Gonaches Versteck Ach, dieses Viech, oh mein Gott Ich erinnere mich Du, das ist ekelhaft, das Viech Ich muss so lange den Schacht halten Bis denn da hinten Das eröffnet Ja, genau da hinten hin Da war der Bug nämlich so, dass ich hier festgesteckt bin Und da hinten dieses Viech war Jetzt kommt es Oh man Oh man Ja, hau mich doch weg Du kleine Missmade Keine Chance Aaaaaah Aaaaaah Ah ja. Ich mach mal einen Cut. Bis gleich.